your face. When you're feeling sad and blue, here's the first thing you should do. Put some pepper under your nose, sneeze away your worries and woes. Pop, pop in the bottle, it's so nice. Pop, pop in the bottle, make every day like paradise. Ha! You know what, man? When your life is getting you down, wipe away that sad frown. Take a tip from one who knows. You sneeze and please, that's the way it goes. Pop, pop in the bottle, he's so nice. Pop, pop in the bottle, make every day like paradise. You sneeze, I please, that's the way it goes. Ich kann's nicht glauben. Von 50 habe ich nur eine richtig in meiner Mathearbeit. Ich bin doch sonst immer der Beste. Irgendwer muss meine ganzen Antworten geändert haben. Wahrscheinlich hat Miss Green die richtigen ausradiert, um mich zu blamieren. Ich begreife nicht, warum ich überhaupt Mathe lernen muss. Wenn ich erwachsen bin und das große Geld mache, werde ich diese Zahlen nie brauchen. Na schön. Muss jetzt gehen, bye. Das war ein Versehen, glaub mir. Am besten gehe ich zur Fremdenlegion. Aber bei meinem Glück muss man da sicher 2 Meter groß sein. Joey, Das ist Mama. Oh. wie ging's dir bei der Mathearbeit? Lass mich dein Heft sehen. Oh Gott, sie hat's nicht vergessen. Ich bin eine tote Ente. Ich muss ein Versteck finden. Oh. Joey! Wo ist mein Kleiner denn? Ich dachte, er wäre raufgegangen, um seine Hausaufgaben zu machen. Die Leiter habe ich früher nie bemerkt. Wow, das ist das ideale Versteck für mich. Merkwürdig. Rettung in letzter Sekunde. Hey, da ist eine Falltür. Ich frage mich, wo die wohl hinführt. Geschafft. Mir hat niemand gesagt, dass wir das ganze Zeug aufgehoben haben. Oh. Man sollte raufkommen und Staub wischen. Gesundheit! Juckt die Nase, zisch ich aus der Vase. Wo kommt der denn her? Guten Tag, ich bin dein dienstbarer Geist Bob und ich diene dir heute. Das läuft aber nur, wenn du mir etwas befiehlst. Na komm schon, wo bist du? Was ist das? Das riecht nach Keksen und da sind sie auch schon. Oh Gott, Keks hat die bestimmt schon 500 Jahre nicht mehr. Hey, lass meine Pfefferkuchen und Schokokekse in Ruhe. Also, was bist du? Ein Magier? Ich bin ein magischer Diener, der dir jeden Wunsch erfüllt, so etwas wie ein wunderbarer Ja-Sager. Wenn du niest, komme ich aus dieser Flasche und du kannst mir rund um die Uhr Befehle erteilen und ich gehöre auch keiner Gewerkschaft an. Hey, du kommst gerade recht. Ich bin froh, dass du es kapierst. Was kann ich für dich tun? Kannst du das hier in mein Geheimzimmer verwandeln? Du musst großzügiger denken. Wie wär's mit einem Palast? Das ist zu groß. Ich glaube, ein wenig Staubwischen wäre für den Moment genug. Meister, ich bestehe darauf. Es macht wirklich keine Mühe. Ich habe das ganze Material dabei. Du willst aus Plastikwürfeln einen Palast bauen?
Etwas Bescheidenes. 50 Schlafzimmer, 40 Bäder, einen Salon und einen Kerker. Warte, alles, was ich wollte, war ein Versteck. Keine Sorge, das bringe ich im Ostflügel unter. Ich glaube, das wird das Titelbild für die nächste Ausgabe von Schöner Wohnen. Es wird dir gefallen, wenn es aufgebaut ist. Shalom! Ich sagte, ich wollte ein Versteck und kein Bürogebäude. Ach du meine Güte, ich habe einen Würfel übrig. Tut mir leid, da ist was schiefgelaufen. Das bedeutet, da ist irgendwo in der Statik ein Fehler. Statistik? Was hat das mit Statistik zu tun? Hab die Gebrauchsanweisung nicht genau gelesen. Hey, was ist mit dem Palast passiert? Es ist ja alles wieder so, wie es war. Hat dir schon mal jemand gesagt, dass du ein Angeber bist? Ich bin wirklich ein toller Geniemeister. Gib mir eine Chance und ich werde es dir beweisen. Na gut, dann schaff mir die Bulldogge nebenan vom Hals. Wo liegt denn da das Problem? Tilly ist ein böser Hund. Jedes Mal, wenn ich vorbeigehe, versucht er mich zu beißen. Eine leichte Übung. Warum zeigst du mir nicht, wo der Hund haust? Wir starten eine kleine Luftaufklärung mit meinem fliegenden Teppich. Du schaust nicht sehr begeistert aus. Du hast doch nicht etwa Höhenangst, oder? Was hast du jetzt wieder für eine Überraschung auf Lager? Nies Teppich Airlines Flug 454 startet jetzt von Gate Nummer 3. Hey, warte einen Moment. Hey, komm zurück, unser Heck ist weg. Bleib jetzt ganz ruhig, du bist in einer Minute wieder an Bord. Ich muss nur den Faden in die Nadel kriegen. Beeil dich und zitter nicht so. Wenn ich den Burschen erwische, der mir den Teppich verkauft hat, er sagt, er hätte nur ein paar Kilometer drauf. Ich hoffe, du willst ihn nicht gerade jetzt eintauschen. Irgendwie hänge ich an ihm. Tut mir leid, Meister. Wenigstens hast du keinen Ärger mit dem Sicherheitsgurt. Ist das der Hund, vor dem du dich so fürchtest? Schaut doch niedlich aus. Ach so, dann warte erst mal, bis er wach ist. Klingt sehr vernünftig. Ich warne dich, sei vorsichtig. Entschuldige bitte, ich bin noch ein bisschen eingerostet. Die Saison hat erst begonnen. Überschätzt du dich nicht etwas ganz schön tollkühn? Na, wirst du wohl. Komm zu Papa, Kleiner. Ja, hier geht's lang. Ist das Netz bereit? Ich gehe nicht in die Nähe von dem Vieh. Hast du seine Zähne gesehen? Leg ihm einfach das Halsband um und wir binden ihn an einen Pfosten an. Ich sag dir, das ist ein böser Hund. Wenn du das mit ihm versuchst, wird er dich bestimmt beißen. Das ist todsicher. Er wird den Knochen nie loslassen. Übrigens, er schaut mir nicht so gefährlich aus. Ja, du hast recht. Das ist ein böser Hund. Halt dich fest, Meister! Vorsicht, Sir. Wir haben Einbrecher im Haus. Sie erschießen sie besser, bevor sie abhauen. Sagtest du Diebe? Da sind Sie an den Falschen geraten. Bin als Scharfschütze oft ausgezeichnet worden. Zeig mir nur, wo Sie sind, Tilly. Gleich da drüben. Wirst du wohl still sein? Der Hund will uns verpfeifen. Wir müssen so schnell wie möglich von hier verschwinden, Bob. Komm, ich glaube, da geht's raus. Da kommt eine riesige Kanone den Flur entlang. Ich glaube, ich habe hier genau das Richtige für so eine schwierige Situation. Das ist nicht der passende Moment, um sich als Maler zu versuchen. Schalala, werde groß und rette den Tag! Hände weg von meiner Kunstsammlung, ihr Gauner, sonst zerfetze ich euch. Ach du lieber Himmel, das ist ja das Badezimmer. Ich muss wohl im Kreis gegangen sein. Der Malunterricht beim guten alten Rembrandt hat sich bezahlt gemacht. Wenn ich schon mal hier bin, kann ich ja gleich das Örtchen benutzen. Einen Moment, bitte. Nanu, was ist denn hier los? Ich glaube, ich stehe im Dschungel. Himmel, ein Tiger in meinem Haus. Nicht schießen. Gib endlich auf, ich bin gnadenlos. Lustig, die erste Indoor-Safari, die ich sehe. Ganz schön aufregend. Ja, gleich habe ich dich. So, was will ich denn wissen? So komm doch endlich her und helf mir doch.
Gleich. Zuerst muss ich dich noch ein bisschen schminken, damit du besser mit den Möbeln harmonierst. Hast du denn überhaupt kein Mitleid mit dem Hündchen? Nach dem, was er mir angetan hat? Oh, ich kann's nicht mit ansehen. Oh. Das ist nicht gerecht. Bist du erschrocken? Geschieht dir recht, du hast schlechte Manieren. Ja. Habe ich schon erwähnt, dass mich ein zweites Niesen in die Flasche zurückbringt? Hat niemand von euch einen Flaschengeist gesehen, der gerade hier rumstand? Flaschengeist? Das ist das Dümmste, was ich je gehört habe. Ihr Diebe seid nie um Ausreden verlegen. Er war hier. Es stimmt. Wir kamen auf einem fliegenden Teppich und ich bin kein Dieb. Eine schöne Geschichte, junger Mann. Mein Hund glaubt kein Wort von dem, was du da sagst. Er beißt für Verbrecher und jetzt ruft die Polizei. Nein! Das ist unfair. Warum muss ich immer für alles büßen? Ich habe doch gar nichts getan. Bob, Hilfe! Wo bist du? Wann habe ich meinen nächsten Wunsch? Schaff mir den Hund vom Hals. Bob, schläfst du? Oder was? Hilfe! Mensch, gerade als ich spielen wollte, schickt Mama mich zum Einkaufen. Und komm sofort nach Hause, hast du mich verstanden? Sie verfolgt mich sogar in meinen Gedanken. Ha, reingelegt. Ich bin zu schlau für ihn. Dieser Hund wird langsam zur Landplage. Bring die Tasche zurück! Mein Sohn hat die Tasche auf der Straße verloren und du bringst sie mir zurück? Das ist eine reizende Geschichte. Du bist ein braver Hund und verdienst eine Belohnung. Wie wär's mit diesem Suppenknochen? Was geht hier vor? Hey, du! Jetzt reicht's mir aber. Ich rufe meinen Flaschengeist, der macht jede Menge Hamburger aus dir! Also los, Bob. Jetzt hilf mir es, den frechen Tilly heimzuzahlen. Klang, als ob jemand vor mir genießt hätte. Hast du schon einmal daran gedacht, eine Kühlerfigur zu werden? Ich bin dein hilfreicher Geist aus der Flasche. Oh nein, das ist eine Katastrophe. Ich warte auf deinen Befehl. Du hast doch genießt, oder? Du hast meine Hütte zerstört. Das war keine Absicht. Ich habe nur auf dein Hatschi reagiert, glaub mir. Ich bin ein ergebener Diener. Oh Mann. Ich glaube, so wird er nicht sehr zufrieden sein. Ich muss doch hier etwas haben, das ihn wieder aufbaut. Idiot! Lass mich sofort wieder runter! Pass auf deinen Blutdruck auf. Oh. So, du bist also mein Diener, hä? Ja, Sir. Jeder, der niest, darf mir befehlen. Ich bin der Geist aus der Flasche. Juckt die Nase, zische ich aus der Vase.
So, dann beweis es. Gern, was soll ich für dich tun? Hey, ich hab's, du magst doch Knochen, oder? Hier hast du Knochen. Er hat mir den Geist vor der Nase weggeschnappt. Hey, du kannst doch nicht ihm dienen, du gehörst mir. Tut mir leid, Kleiner, ich glaube, du irrst dich. Wer immer mich aus der Flasche ruft, ist mein neuer Meister und ihm diene ich. Kapiert? Aber das war ein Versehen, der Hund wollte dich ja gar nicht aus der Flasche rufen. Leg das weg, ich bin dein Freund. Aber mein neuer Herr befiehlt es. Spring. Das wirst du mir büßen. Er ist weg. Mach dir seinetwegen keine Sorgen mehr. Ich verstehe nicht. Was habe ich denn so Lustiges gesagt? Hä? Eine unerwartete Entwicklung. Ich muss diese Bulldogge zum Niesen bringen. Sonst lässt er mich nie mehr in Ruhe und das wäre ja ein Albtraum. Krieg! Du willst ein größeres Haus? Kein Problem, Meister. Also gut, dann los. Wow, wow, wow. Ganz schön nobel, meinst du nicht? Ja, ich habe mich selbst übertroffen. Hey, du hast das Bett vergessen. Ach, das habe ich verschlafen. Entschuldige, ich muss nur wissen, welches Format du möchtest. Mittel, groß oder 100 Doppel. Das luxuriöseste. Schön, also dann King Size. Wow! Oh, ich führe ein Hundeleben. Aber es könnte schlimmer sein. Ah! Entschuldige, ein Killerfluh hat mich angegriffen. In einem solchen Fall wehrt man sich am besten mit der Hinterpfote. Und weck mich nicht nochmal auf. Moment mal, ich liege hier angekettet, ich muss vom Boden essen und muss mich selbst mit der Hinterpfote kratzen. Irgendwas stimmt doch da nicht. Ich weiß schon, was da nicht stimmt. Der falsche Herr erteilt ihm die Befehle. Aber nicht mehr lange. Diese Pfefferbombe wird die Dinge wieder normalisieren. Entschuldige, es war keine Absicht. Ein Pfeffersack hat mich direkt an der Nase getroffen. Mist, er sollte doch in der Hundehütte landen. Bis später. Bring den Knaben wieder zurück. Nicht so hastig, bist du sicher, dass du... Andererseits, du bist der Meister und gegen ein solches Gebiss gibt es keine Argumente. Vielleicht hast du Lust auf eine Runde mit dem fliegenden Teppich. Nicht so schüchtern, hinten ist noch alles frei, steig nur ein. Teppich in die Höhe, Adieu. Hui! Ah, da ist er schon. Du mit der roten Kappe, also sofort am Straßenrand an und nimm die Hände hoch. Wir kommen runter und werden dich stellen. Er will nicht aufgeben und wir fliegen einfach nicht schnell genug. Dann leg ne Zart zu. Es ist nicht empfehlenswert, aber wenn du darauf bestehst, schalte ich den Nachbrenner ein. Ich hab's mir anders überlegt. Halt an! Das ist auch nicht empfehlenswert, aber wenn du wirklich darauf bestehst, dann... Das muss mein Glückstag sein. Ich rieche Hamburger. Und sie liegen heiß auf dem Grill. Ah! Wie kannst du jetzt nur ans Essen denken? Ich habe immer Hunger. Das liegt an meinen Drüsen. Hey, gebt mir die gestohlenen Hamburger zurück! Nun, wo er recht hat, hat er recht. Also zurück mit euch. Du musst etwas erfinden, das schnell genug ist, um diesen Schlingel zu erwischen. Tut mir leid, Kleiner, aber ich muss meinem Meister gehorchen. Sehr richtig.
Was habt ihr euch dabei gedacht? Schon mal was von Tempolimit gehört? Außerdem seid ihr in einem Boot. Das ist auf der Straße nicht zugelassen. Sie haben völlig recht, das sollte nur auf dem Wasser verwendet werden. Ich werde das gleich in Ordnung bringen. Ich müsste das melden, aber wie erkläre ich das? Jetzt reicht's, ich habe keinen Boden mehr unter den Füßen. Ja! Ja, komm, Bob, rein mit dir. Geschafft. So ein Pech, der Geist ist wieder in der Flasche und kann nicht mehr mit dir spielen. Und versuch erst gar nicht zu niesen, die Flasche ist fest verschlossen. Doch wenn der Geist wieder rauskommt, werde ich dir deine ganzen Schandtaten heimzahlen, verstanden? Von nun an bin ich der Einzige, der in der Nähe der Flasche niesen wird. Und wenn ich mit dem Hund fertig bin, wird er bereuen, dass er auch nur in meine Richtung geschnüffelt hat. Hey, das ist nicht fair. Das kannst du nicht machen. Komm zurück. Wohin willst du? Oh. Oh Mann, das Ganze von vorne. Ich denke, ich werde eine Menge Ärger kriegen. Es ist Zahltag, Kleiner. Können wir das nicht anders ins Reine bringen, Meister? Bitte, Sir, nehmen Sie keine Rache an ihm. Er ist ein Freund. Tut mir leid, aber so sind die Regeln. Ich muss tun, was er sagt. Ich hätte den blöden Pfeffer in der Küche lassen sollen. Wer auch immer gesagt hat, der Hund sei der beste Freund des Menschen, hat dieses Exemplar nicht gekannt. Etwas weniger Selbstmitleid, etwas mehr Akkordarbeit. Schon gut. Ich gebe alles, was ich habe. Schleich dich doch rein und kitzel ihn an der Nase, wenn er reingeschlafen ist. Was habe ich schon zu verlieren? Ich kitzel ja schon seine Füße.